Was sagt dein Föhn über dich? Auch wusstest du, dass dein Föhn mehr über dein Liebesleben weiß als du? Lauchter. Stell dir vor, du stehst morgens vor dem Spiegel noch kaum wach und der Föhn brüllt. Heute ist ein Bad Hair Day, Schätzchen. Aber keine Sorge, du kannst immer noch wie ein Rockstar aussehen. Und ich so, danke Föhn, aber was soll's? Ich hab sowieso kein Date heute. Lauter. Der Föhn. Tja, vielleicht solltest du mal den Friseur wechseln. Lauter. Aber mal ehrlich, manchmal scheint der Föhn echt den besseren Rat zu haben als meine Freunde. Lauter. Und ihr? Lasst ihr euch auch so gern vom Föhn beraten? Schreibt's mir in die Kommentare. Macht das Plus weg für mehr Witze.